Hallo YouTube und willkommen zum Kommentar Black Ops 2. Das wird unser größter Triumph. Ich bin jetzt im Versuch, wie ich ja Cam habe. Also ich werde mal nur sagen, wie ich das Ganze mache. Mit Ton zusammenschneiden und Ton und Cam. Kurz, vielleicht interessiert es jemand, weil ich zwei Ton haben, wenn das es immer das Echo wird geben. Ist es so, dass ich jetzt den Ton von der Cam abgeschaltet habe und nur den da habe vom Fraps und schaue, ob ich das kann. Sozusagen, das stimmt auch. Schwätze von mir und der Ton, das wirklich zusammen stimmt. Und, ja, das habe ich jetzt mal probiert. So ist das Video schon ein paar Tage früher gekommen. Das wird wirklich gut haben. Das muss wirklich stimmen. Und dann wird es auch so sein, dass jetzt immer mit Facecam in Black Ops und vielleicht sonstige Games, ich weiß es nicht genau, wie es funktioniert. Let's Plays wird kommen, also Let's Plays und Kommentare, einfach so spontan. Und ja, wie ihr vielleicht gesehen habt, spielt da Pink Panther mit. Ich habe zuerst nicht genau gewusst, ob das der richtige Pink Panther ist oder ob das irgendein Fake ist, aber es ist der richtige. Und da gewinne ich 9, gewinnt die Gruppe und ich habe da 9 zu 10 Abschüsse, also 9 mal 9 Abschüsse und 10 mal gestorben. Und ja. Freut mich sehr, dass die Pink Panther mitgespielt hat, das war gar nicht so wie ein Event gewesen. Ich habe es zuerst gar nicht richtig realisiert. Ich habe gemeint, das ist falsch. Ja. Es gibt sehr wahrscheinlich dann in den nächsten paar Tagen, vielleicht spätestens bis, ja, bis spätestens in 7 Tagen, gibt's Black Ops 1 Let's Plays. Oder nein, nicht Let's Plays, einfach wo ich online game. Das Kampftraining, ja, ein bisschen Ankündigung gibt's gerade. Und ja. Es ist auch wieder lustig, dass ich das wieder spiele, weil ich das lang das früher noch ein bisschen gespielt habe auf dem PS3 und dann jetzt lange nicht mehr. Und das ist wieder für mich wie eine Erinnerung und das ist cool, dass ich das auch kann. Ja, Let's Playen oder auch kommentieren. Was machst du? Ja. So viel zu Ankündigungen, mir wird ich gar noch nicht verraten. Und ja. Was ich jetzt eigentlich noch will, ist einfach ein bisschen das Ding aufbauen, den Kanal, meinen Kanal ein bisschen professioneller, als ich es bis jetzt habe. Und ja, es ist schon lustig, ich habe es gemerkt, als ich auf dem PC gespielt habe, immer mit der Maus und mit der Tastatur und dann auf der PS wechseln, das ist für mich so eine Ungewöhnung. Ich weiss nicht, ob das für jeden so ist. Aber ich fühle mich wie so ein nur ein Anfänger. Irgendwie, das ist so schlimm. Irgendwie 3 Abschüsse gehabt und ich weiß auch nicht, 10-mal gestorben oder so. Noch schlimmer. Im Kampftraining im Black Ops 1. Das ist echt schlimm. Aber also das ist wirklich, ich denke, das ist nur eine Gewöhnungssache. Wie einer, der die ganze Zeit auf dem PS geht, dann mal auf der PC wechselt, das ist genau das Gleiche. Also, wichtig ist es dort einfacher, aber ich nehme es nicht an. Komm, nicht schiessen, schiessen. Ja, jetzt muss ich mich nachsickeln. Komm, stichen aber. Nein. Drohne nähert sich. Es ist schon, Leer bewaffneter Feind! Schon am Anfang gerade vernichtet. Der Pink Panther. Leider habe ich da keinen Abschuss gesehen. Also, mal Abschuss sehen schon drin, aber das nicht können brauchen. So schade, eine schade Sache. Viel hängt, also viel. Ich habe auch Feedbacks bekommen vom Zombie-Mode, also Zombie-Game, das ich gemacht und gespielt habe. Vor ein paar Tagen da auf der Farm. Da habe ich ein paar Rückmeldungen bekommen, wo Leute gesagt haben, die wären sehr vorgekommen, wenn ich betrunken, besoffen oder was auch immer wäre. In dem Spiel. Jetzt hätte ich gerade mal aufklären, ich bin nicht besoffen gewesen. Bei mir ist es einfach so, wenn ich am Abend spiele, dass dann noch so Zeug passiert. Also, es ist nicht irgendwie, dass ich besoffen gewesen bin oder dass ich irgendwelche Zeug, irgendwelche Sachen kann. Ja. Jetzt sind wir dann bald fertig, noch 3 Minuten sind's. Wir gehen gerade irgendwie Gesprächsstoff aus. Jetzt, wo ich immer so nichts zu wissen gemacht habe, habe ich mir eine ganze Liste gemacht, um alles können sozusagen ablesen. Aber das habe ich jetzt nicht gemacht. Und jetzt weiss ich gar nicht, wenn ich so Freestyle muss. Dann weiss ich gar nicht, was ich sagen soll. Ja, nicht. Drohne nähert sich. Jetzt will ich mal schauen, ob ich da die Kiste kann nehmen kann. Aber die ist irgendwie auf dem Haus oder hinten dran, wenn man nicht ankommt. Und dann, der Messer, der Pink Panther, hat mich verstochen, hat mich gestöcherlet. Oh, jetzt ist er gekommen, der ganze Böse. Nein, es ist einfach so. Was soll ich sagen? Den Druck aufrechthalten. Ich kann euch schon mal sagen, wenn das erste Video war, das ich schaue, und ich denke, oh, das ist so langweilig oder so, spielt er so schlecht oder irgendetwas nicht so gefällt. Ich kann euch beruhigen, ich bin jetzt eigentlich sozusagen im Let's Play ziemlich am Punkt 1. Also, es muss sich bessern und es wird sich bessern. Unsere Erwartungen wurden nicht enttäuscht. Nur an dieser Stelle. Ich hoffe, euch hat das gefallen. Mir hat es auf jeden Fall gefallen und bis dann. Tschüss miteinander. Komm schon! Yeah! B zum Z! Cheer! Yeah, Blazing Daniels!